Das ist so traumhaft. Man wacht auf und sieht einen Baum. Und jetzt hat meine Freundin mir gesagt, wenn man sich hinsetzt, sieht man Berge. Das teste ich mal aus. Es stimmt. Ist das schön. Oh, ist das schön. Bananen sind erst reif, wenn die so kleine braune Punkte haben. Viele denken, die seien dann überreif. Aber erst dann wurde die Stärke in Zucker umgewandelt. Und dann machen die auch keine Bauchschmerzen und verschleimen nicht. Und die schmecken erst dann noch richtig, richtig lecker süß. Vlog Nummer 5 habe ich von der Burg aus so einen Steinbruch gesehen. Ich meine, das sieht man auch auf dem Video. Schaut das mal an. Könnte sein, dass der es ist. Ich bin mir nämlich nicht sicher. Ist es traumhaft. Ein Erdbeerfeld. Ein paar sind sogar schon rot. Die Tür öffnet sich und da steht sie. So, wir sind jetzt in der S-Bahn auf dem Weg nach Heidelberg in die Altstadt. Also wir sind hier in Heidelberg, aber jetzt geht's in die Altstadt und wir besorgen noch ein bisschen was zu trinken und so. Danach wird Musik immer. Wird's klar, mein Traum wird's wahr. Du ahnst ja nicht, wie lange ich auf diesen Moment gewartet hab. Und wenn ich sie nun sehe, dann bleibt mein Atem stehen. Nun steht sie vor mir wie eine Prinzessin in ihrem Wundervoll. Es gibt Essen. Oh mein Gott, sieht das lecker aus. Wir sind gerade in Heidelberg, in Pyrex. Und Alex, sag mal hi. Hi. Der liebe Alex hat uns nämlich eingeladen. Mega cool. Und ja, ich lasse euch gleich mal wissen, wie es schmeckt. So, also wir haben jetzt auch gegessen und es war super lecker. Und die habe ich jetzt schon mal fertig gemacht. Ich finde, Tauschgeschäfte sind die allerbesten, auch wenn der andere gar nicht weiß, dass es ein Tauschgeschäft wird. Also super toll hier. Wenn ihr in der Gegend Heidelberg seid, schaut auf jeden Fall vorbei. Eine Einkauf, aber ganz wichtig, DIN A3-Blätter für alles Mögliche. Jetzt um die CDs zu verkaufen, zum Trampen und Wohnungen zu finden. Das ist echt das, was man braucht, wenn man rumreist. So, wir sind jetzt am Bismarckplatz und haben hier alles aufgebaut. Ich habe die Gitarre schon um. Wir haben uns ja gerade den neuen Block geholt und das ist schön aufgestellt, dass man sofort sieht. Ein bisschen Deko reingelegt, ein paar CDs daneben und los geht's. Nur der Schleier bedeckt ihr wunderschönes Gesicht. Ich weiß gar nicht, ob ich es schon gesagt habe, aber wir suchen jetzt eine Bank und da spiele ich dann einfach, ohne dass wir einen Koffer aufstellen oder irgendwas, so einfach nur für uns, weil als wir das gestern gemacht haben, haben wir ganz viele Leute Geld gegeben und man kann auch niemand sagen, dass ich irgendwie Straßenmusik mache. Das heißt, ich muss mich gar nicht an Regeln halten. Ha! Und ja, im schlimmsten Fall spiele ich halt einfach eine halbe Stunde für uns und wir haben eine schöne Zeit. Also cool. Gefunden. Der Weg ist hier doch ein bisschen zu breit und wie ihr wisst, wenn ihr meine Vlogs schon gesehen habt, der Weg muss immer eng sein, damit die Leute ganz zentriert an euch vorbeilaufen. Jetzt aber wirklich. Richtig toll, also wenn ihr den Vlog gestern gesehen habt, da habe ich auch schon ein bisschen hier einfach auf der Bank gesessen und an einem neuen Song gearbeitet. Ich schreibe hier Lieder auf Bestellung und ja, ich habe jetzt zwar kein Geld mehr bekommen, aber ich bin mega weit mit dem Lied vorangekommen, indem ich einfach gespielt habe. So schreibe ich meistens Songs. Ich spiele einfach drauf los und nehme das dann auf. Jetzt habe ich aber gedacht, ach, gestern war auch nicht der Hit, nehme ich mal nicht auf. Und was ist? Jetzt war es absolut perfekt, dann haben wir einfach nochmal wiederholt. War jetzt nicht ganz so wie beim ersten Mal, aber das wird schon. Der Song ist ja eh noch nicht fertig, ich habe dafür noch einige Zeit eingeplant. Aber das ist richtig toll, weil so mache ich den Leuten eine Freude. Voll viele schauen ganz verwundert, dass ich hier einfach so spiele, ohne was aufzustellen und so. Und es macht einfach Spaß. Wie lange ich auf diesen
gewartet hab. Wenn ich sie nun sehe, dann bleibt mein Atem stehen. Das ist traumhaft. Genau das wollte ich gerade aus dem Zug raus einfangen. Aber jetzt könnt ihr es ja sehen. Einfach wundervoll. Voll cool. Der Knoblauch ist lila von innen. Aber von außen sieht er ganz normal aus. Jetzt wird gekocht. Ist das cool. Daniel, bei dem wir gerade sind, hat voll viele Freunde eingeladen und so. Die kommen ja immer donnerstags. Und ja, der hat uns jetzt gerade Paprika vom Grill gebracht. Als Stärkung beim Kochen schon mal. Mega süß und ja, wir essen jetzt erstmal ein bisschen. Ein klein wenig Knoblauch. Also voll cool, ich genieße gerade hier Paprika und ich werde jetzt ein bisschen was spielen. Der Knoblauch zieht jetzt schön in der Soße, das kann man dann später genießen und wir machen jetzt so ein kleines, mal wieder Wohnzimmerkonzert, aber im Garten. Richtig schön, draußen Lagerfeuer, der Mond und Chris macht jetzt gleich ein Video, der wohnt auch hier und ich zeige gleich meine Visitenkarte von dem, dann könnt ihr auf die Infobox gehen oder ich schreibe es direkt in die Infobox. Hä? Auf die Website gehen. Ich bin auch schon ein bisschen durch, naja, ist egal. Schaut auf jeden Fall da rein und bis gleich. So, ich habe mir jetzt ein bisschen was Wärmeres angezogen und es geht raus. Das ist so schön mit dem Lagerfeuer. Sie, ob sie für den Rest ihres Lebens an meiner Seite sein will. Sie sagt ja. Kleine Zeitreise, ich bin gerade am Videoschneiden und das Video, was Chris an dem Abend gemacht hat, als ich gespielt habe, ist schon fertig, auch schon hochgeladen. Ich werde es gleich veröffentlichen und verlinke es euch dann hier und nochmal in der Infobox. Da verlinke ich auch direkt nochmal die Seite von Chris. Ist echt ein super lieber Kerl und das Video hat er so schön gemacht. Also danke hier nochmal an dich, Chris, und schaut da auf jeden Fall vorbei. Oh, es war mega schön und weil wir hier ein bisschen aus der Stadt raus sind, hat man oben auch komplett die Sterne gesehen und den Mond und das war alles so toll. Ja, wir haben einfach gedacht, die Nudeln waren noch nicht ganz fertig, jetzt lassen wir die einfach im Wasser und lasst Nudeln niemals im Wasser, gießt sofort ab. Das sind die leckersten Nudeln, die es gibt und die schmecken ganz einfach matschig. Ich bin auch schon ein bisschen müde. 0 Uhr gerade durch. Naja, also Nudeln, wir essen die jetzt einfach so, aber schüttet das Wasser am besten immer ab. Das ist übrigens unser Essen. Nudeln mit Soße, das ist Tomaten, Kichererbsen, Knoblauch und Räuchertofu. Mega lecker. So, ich liege jetzt schon im Bett. Ich weiß gar nicht, ob ihr mich sehen könnt. Aber kommt ja auf das an, was ich sage. Das Essen hat super geschmeckt, aber wir sind so müde. Beide so müde. Ja, wir werden jetzt mal schlafen und genießen es, dass wir uns keine Wecker stellen müssen. Holen ein bisschen Schlaf nach und morgen wird dann Musik gemacht, etwas mehr als heute. Und noch ein paar Sachen erledigt. Das erzähle ich dann morgen alles. Das war auch richtig spannend, was ich heute noch erfahren habe. Aber ich bin zu müde, um das jetzt zu erzählen. Bis morgen. Und hab einen schönen Tag, Nacht, was auch immer gerade ist, wenn du es jetzt schaust. Bis dann, ciao.